Willkommen bei Audible. Gute Unterhaltung. Dies ist ein Hörerlebnis von Jumbo Neue Medien und Verlag GmbH. Bobo Siebenschläfer. Die Original-Hörspiele zur TV-Kinderserie. Mit Karl Menrath als Erzähler, Johann Lichtenberg, Simon Roden, Demet Fay und vielen anderen. Es ist Schlafenszeit. Mama und Papa bringen Bobo ins Bett. Papa deckt Bobo zu und gibt ihm einen Gute-Nacht-Kuss. Gute Nacht, Bobo. Gute Nacht. Schlaf schön. Mama und Papa gehen aus dem Zimmer. Bobo wälzt sich im Bett hin und her. Bobo kann nicht einschlafen. Auch der Affe Trix kann nicht einschlafen. Bobo fängt an, mit Trix zu spielen. Wirft ihn hoch und fängt ihn wieder auf. Doch dann fällt Trix auf den Boden und rollt unter Bobos Bett. Bobo zieht sich die Bettdecke über den Kopf. Bobo Trix holen. Dann plumpst Bobo aus dem Bett. Mama kommt ins Zimmer. Bobo? Na sowas. Was ist denn das für ein Bettdeckenkäfer auf dem Boden? Bobo. Bobo, du sollst doch im Bett liegen und schlafen. Bobo, nicht müde. Komm, probier's noch einmal. Mama legt Bobo wieder ins Bett und deckt ihn zu. Mama, Trix, da unten. Oh, da. Mama holt den Affen unter dem Bett hervor und zeigt ihn Bobo. Trix. Mama legt den Affen in Bobos Arme. Hier, bitteschön. Mama singen? Na gut, aber nur ein ganz kurzes Schlaflied. Bobo, schlaf jetzt ein, denn du musst sehr müde sein. Nur für dich leuchten die Sterne, denn sie haben dich so gerne. Bobo macht die Augen zu und Mama gibt ihm einen Gute-Nacht-Kuss. Dann geht sie aus Bobos Zimmer. Aber Bobo schläft noch immer nicht. Er macht die Augen auf. Bobo fängt wieder an, mit Trix zu spielen. Da kommt Papa. Was ist denn hier los? Hui, Bobo nicht müde. Na, dann muss wohl erst das Kitzelmonster kommen und dich müde kitzeln. Mama kommt ins Zimmer. Ihr zwei Kitzelmonster. Jetzt wird aber geschlafen. Ja, ja. Gute Nacht, Bobo. Gute Nacht. Mama! Mama! Da kommt Mama. Was ist denn jetzt, Bobo? Bobo zeigt mit dem Finger zum Fenster. Oh, da Gespenst! Mama geht zum Fenster und macht es zu. Aber Bobo, hier ist doch nichts. Das ist nur der Vorhang im Wind. Papa kommt ins Zimmer und nimmt Bobo auf den Arm. Na, komm mal her. Er trägt ihn zum Fenster und zieht den Vorhang zurück. Gemeinsam gucken sie hinaus in die Nacht. Sieh mal, Bobo, alle Menschen schlafen. Die ganze Welt schläft. Auch der Mond schläft schon. Ein Radfahrer fährt vorbei. Naja, fast alle schlafen. Trix.
Trix ist müde. Ich bin müde und auch Papa ist müde. Papa bringt Bobo wieder ins Bett und deckt ihn zu. Bobo wirft seiner Mama einen flehenden Blick zu. Bobo, nicht leine. Okay, wir bleiben bei dir, bis du eingeschlafen bist. Mama und Papa setzen sich nebeneinander ans Bettende. Rück mal ein Stück. Okay. Mama und Papa sind so müde, dass sie sofort einschlafen und laut schnarchen. Mama? Papa? Bobo hopst aus dem Bett und stellt sich für einen Moment ans Fenster. Gute Nacht, Mond. Gute Nacht, Bobo. Nachdem Bobo dem Mond Gute Nacht gesagt hat, schläft er seelenruhig ein. Heute fährt Bobo mit Mama und Papa in die Berge. Sie fahren mit dem Zug. Der Zug ist schon da. Bobo, Mama und Papa müssen nur noch einsteigen. Hier sind wir. Für den kleinen Bobo ist das Einsteigen gar nicht so leicht. Mit ganzer Kraft klettert Bobo die große Stufe in den Zug hoch. Mama gibt ihm die Hand und hilft ihm. Ja. Papa reicht ihm sein Gepäck. Hier, Bobo, dein Koffer. Danke. Die Siebenschläferfamilie läuft durch den Zug. Bobo, hier ist unser Abteil. Bobo, erster. Bobo möchte als erster im Abteil sein. Die Tür geht aber nicht so leicht auf. Papa hilft ihm. Ja! So, jetzt müssen wir nur noch unsere Koffer verstauen. Bobo selber. Warte, Bobo, ich helfe dir. Dann hören alle das Abfahrtssignal. Der Zug fährt gleich ab. Komm, Bobo, wir schauen aus dem Fenster. Mama setzt sich ans Fenster, Papa hebt Bobo auf den Sitz. Bobo ist fasziniert und schaut gebannt aus dem Fenster. Jetzt wird der Zug immer schneller und die Häuser flitzen am Fenster vorbei. Kühe, Mama, Kühe! Mama, Kühe! Ja, ganz viele. Der Schaffner kommt ins Abteil. Die Fahrscheine bitte. Bobo guckt seine Mutter hilfesuchend an. Mama holt die Fahrkarten aus ihrer Tasche und reicht sie ihrem Sohn. Okay, Bobo, du darfst dem Schaffner die Fahrscheine geben. Bobo reicht dem Schaffner die drei Fahrkarten. Vielen Dank. Wie lustig. Der Schaffner macht Löcher in die Fahrscheine. Am Loch erkennst du, dass ich die Fahrscheine abgestempelt habe. Gute Reise. Der Schaffner verlässt das Abteil und wendet sich den anderen Fahrgästen zu. Noch zugestiegen, bitte die Fahrscheine. Plötzlich wird es ganz dunkel und Bobo hat Angst. Mama, dunkel. Er plumpst vom Sitz und klettert auf Mamas Schoß. Ach, Bobo, du brauchst keine Angst zu haben. Wir sind doch bei dir. Das war nur ein Tunnel, Bobo. Da fährt der Zug durch einen Berg. Sicher kommen noch mehr Tunnel. Oh.
Da ist auch schon der nächste Tunnel. Wieder wird es ganz dunkel im Zug. Bobo, du wirst. Komm, Bobo, lass uns etwas zu trinken kaufen. Ja. Bobo und Papa laufen aus dem Abteil. Es ist gar nicht so einfach, durch einen fahrenden Zug zu laufen. Das ist lustig, Bobo. Es macht Bobo richtig Spaß, durch den wackeligen Zug zu gehen. Und Richtung Speisewagen. Als sie am Speisewagen ankommen, nimmt Papa Bobo auf den Arm, damit er über die Theke schauen kann. Papa gibt die Bestellung auf. Eine Flasche Wasser, bitte. Bitte schön. Danke. Zurück im Abteil gießt Papa jedem ein Glas Wasser ein. Hier, Bobo, dein Wasser. Oh, oh, oh. Der Zug wackelt so sehr, dass Papa etwas Wasser verschüttet, als er Bobo das Glas reicht. Auch Mama verschüttet ein bisschen Wasser. Die drei lachen und schauen aus dem Zugfenster. Da entdeckt Bobo etwas. Oh, Tunnel. Ja, jetzt wird es wieder gemütlich dunkel. Als sie aus dem Tunnel wieder herausfahren, sieht die Landschaft ganz anders aus. Schau, Bobo, jetzt sind wir in den Bergen. Bobo? Aber Bobo antwortet nicht. Bobo ist doch tatsächlich auf seinem gemütlichen Sitz eingeschlafen. Heute geht Bobo mit Mama zum allerersten Mal auf die Kirmes. Es gibt viel zu entdecken. Da, Flugzeuge. Oh, tolles Karussell. Ah, Bobo, Karussell. Bobo läuft zum Karussell. Gelb. Er steigt in das gelbe Flugzeug. Hey, Bobo. Bobo, was ist los? Bobo guckt Mama ängstlich an. Mama, will raus. Mama hebt Bobo aus dem Flugzeug heraus und nimmt ihn in den Arm. Hey, hast du Angst bekommen? Bobo nickt. Du kannst später noch mal mit dem Karussell fahren. Bobo nickt wieder. Mama gibt Bobo einen Kuss und drückt ihn ganz fest an ihre Brust. Da ertönt hinter ihnen eine Stimme. Schöne, schöne Ballons. Ballon. Schöne Ballons. Bobo geht auf den Ballonverkäufer zu. Hey du, welchen Ballon hättest du denn gerne? Bobo denkt nach. Dann grunzt Bobo wie ein Schwein. Bobo grunzt wieder wie ein Schwein. Verstehe, du möchtest den Schweinchenballon. Hier, bitteschön. Danke. Oh, nicht weg. Oh. Der Ballon entwischt dem kleinen Bobo, aber Mama greift rechtzeitig nach der Schnur. Geschafft, ich hab ihn. Gut gemacht, Mama. Sollen wir vielleicht noch mal zum Karussell gehen? Ja. Doch dann entdeckt Bobo den Autoscooter. Ah, Auto. Na dann los. Bobo setzt sich in ein rotes Auto und drückt das Pedal. Das Auto bleibt aber einfach stehen. Geht nicht. Bobo, hier ist die Münze für das Auto.
Mama schnallt Bobo an und gibt ihm die Münze. Bobo wirft die Münze ein und fährt los. Bobo fährt vor und zurück und rumst gegen die Absperrung. Bobo findet das ziemlich lustig. Da ist noch ein kleiner Junge. Bobo fährt mit ihm um die Wette. Aus dem Weg! Hier kommt Bobo! Die beiden stoßen mit einem lauten Rums zusammen und bleiben vor Mama stehen. Mama hebt Bobo aus dem Auto. Das hat dir Spaß gemacht, oder? Ja! Ich wette, Karussellfahren macht genauso viel Spaß. Ja! Hier dein Fahrschein. Bobo läuft mit dem Fahrschein zum Karussell. Blaues Flugzeug. Der Fahrkartenmann kommt zu ihm. Dein Fahrschein bitte! Bobo zeigt seinen Fahrschein. Dann genießt Bobo die Karussellfahrt. Von oben winkt er Mama zu. Hallo, Mama! Hallo! Mama lächelt und winkt zurück. Den Schweinchenballon hält sie an der Schnur in der Hand. Bobo kann ihn sehen. Nach der Karussellfahrt geht Bobo wieder zu seiner Mama. Also sowas. Erst traust du dich nicht und dann kannst du nicht genug bekommen. Mama gibt Bobo einen Kuss und drückt ihn an ihre Brust. Das war schön, Bobo. Wir gehen jetzt aber nach Hause, Bobo. Es ist spät. Bobo? Aber Bobo antwortet nicht. Bobo ist doch tatsächlich gemütlich auf Mamas Arm eingeschlafen. Heute Abend gehen Mama und Papa aus. Bobo freut sich schon sehr auf Nina. Sie wird auf ihn aufpassen. Erwartungsvoll steht er an der Tür, bis es klingelt. Nina, Nina! Bobo macht Nina die Tür auf. Na, hallo Bobo! Nina nimmt Bobo auf den Arm. Juhu! Nina, Nina! Schön, dass du da bist, Nina. Wenn etwas ist, unsere Telefonnummer hast du ja. Na klar. Viel Spaß. Papa gibt Bobo einen Kuss auf die Wange. Tschüss, Papa. Tschüss, Bobo. Tschüss. Tschüss. Dann gibt Mama Bobo einen Abschiedskuss. Bobos Eltern wollen nun aufbrechen. Aber Bobo will nicht, dass Mama und Papa gehen. Mama. Ups. Von Ninas Arm hüpft er auf den Arm seiner Mama. Bobo, wir sind bald wieder da. Schneller, als du denkst. Okay? Bobo ist beruhigt. Er lächelt Mama an. Hinter ihm steht Nina. Sie winkt Bobo zu. Kuckuck, wer hat denn hier Lust auf Pfannkuchen? Ich! Pfannkuchen, Pfannkuchen. Er rennt zu Nina und geht mit ihr Hand in die Küche. Tschüss, Bobo. Tschüss. Tschüss. Bobo liebt es, mit Nina Pfannkuchen zu backen. Während Nina den Teig anrührt, steht Bobo auf einem Stuhl. Er möchte alles sehen. Hier, mach du das Mehl rein. Ja! Das Mehl staubt so sehr, dass Bobo husten muss.
Bobo pustet das Mehl weg. Das machst du gut, Bobo. Fertig. Nina steht schon am Herd und stellt die Pfanne auf die glühende Herdplatte. Schön. Dann geht's los. Nina gießt eine Kelle Teig in die Pfanne. Bobo leckt den Löffel ab, mit dem er den Teig gerührt hat. Bobos Augen richten sich auf den Herd und den brutzelnden und duftenden Pfannkuchen. Hecker. Schau mal, Bobo. Ich kann den Pfannkuchen in der Luft wenden. Ja, nochmal. Bobo auch. Na gut, ein letztes Mal gemeinsam. Der Pfannkuchen landet auf Bobos Teller. Bobo verputzt genüsslich den Pfannkuchen. Komm, zum Aufräumen hören wir Musik. Das ist lustig. Nina tanzt während des Aufräumens. Sie reicht Bobo ein Handtuch. Hier. Trocknest du die Schüssel ab? Ja. Nina und Bobo albern herum. Nina nimmt Bobo auf den Arm und tanzt mit ihm durch die Küche. Hey! So, und nun ab ins Bett, Bobo. Bobo, nicht müde. Hey, wo willst du denn hin? Bobo rennt ins Wohnzimmer. Bobo möchte noch nicht schlafen. Viel lieber möchte er noch mit Nina toben. Vom Sofa aus wirft er mit einem Kissen nach Nina. Ah, verstehe. Du willst eine Kissenschlacht machen? Na dann pass mal auf. Nina wirft ein Kissen nach Bobo. Er fängt es und wirft es zurück. Na warte. Nina wirft jetzt gleich zwei Kissen nach Bobo. Hier, für dich. Und noch eins. Und jetzt komme ich dich holen, Bobo. Jetzt ist es echt Zeit, ins Bett zu gehen, Bobo. Bobo, nicht müde. Nina geht zu Bobo ans Sofa und nimmt ihn auf den Arm. Hab ich dich. Bobo möchte wach bleiben, bis Mama und Papa wieder da sind. Also gut. Du darfst noch wach bleiben, aber getobt wird nicht mehr. Gute Nacht, Geschwister. Okay. Es war einmal ein kleiner, niedlicher Siebenschläfer, der hieß... Na, wie hieß der wohl, Bobo? Bobo? Bobo konnte sich nicht länger wach halten. Da ist Bobo doch tatsächlich gemütlich in Ninas Armen eingeschlafen. Heute geht Bobo mit Mama und Papa an den Strand. Bobo freut sich schon sehr aufs Meer. Ups. Das Meer. Hurra! Oh, ganz schön heiß hier. Ich sorge mal für Schatten. Bobo zum Wasser. Bobo rennt mit seinen knallroten Schwimmflügeln durch den Sand und zum Wasser. Wir schauen dir zu. Ja, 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 ja. Dann aber bekommt Bobo Angst vor dem Meer. Die Wellen kommen ihm zu schnell entgegen. Bobo rennt vor den Wellen weg. Dann kommt er wieder.
eine Welle zieht Bobo die Füße weg. Jetzt sitzt Bobo im Wasser. Bobo steckt mit beiden Beinen fest. Er kann hin und her wippen, ohne umzufallen. Dann zieht er sich mit Schwung aus dem Sand. Papa kämpft mit dem Sonnenschirm und Mama guckt in Bobos Richtung. Oh, Muschel. Eine Muschel bewegt sich. Bobo versucht, nach ihr zu greifen. Warte. Hey. Unter Bobos Muschel sitzt ein kleiner Krebs. Der sieht ja lustig aus. Hallo, du. Tschüss. Der Krebs buddelt sich in den Sand ein. Bobo möchte noch mit dem Krebs weiterspielen. Krebs, wo bist du? Bobo findet den Krebs nicht mehr. Dafür aber einen Kronkorken. Ein Schatz? Bobo eilt mit dem Kronkorken zu Mama. Mama! Mama! Bobo, Schatz! Hier, für dich! Oh, wie schön! Danke! Bobo, schwimmen! Ja, das machen wir! Ja! Auf die Plätze, fertig! Los! Mama und Bobo laufen die Sanddüne zum Wasser runter. Im Meer bekommt Bobo ziemlich viel Wasser ins Gesicht. Ich hab dich. Bobo muss plötzlich heftig spucken und husten. Oh. Mama hilft ihm. Du hast salziges Wasser geschluckt. Geht's wieder? Dann weiter. Mama hält Bobo im Wasser fest, damit er schwimmen kann. Ja. Die Wellen spritzen Bobo nass. Ui. Bobo liebt es, mit Mama im Meer zu baden. Vom Strand aus ruft Papa: Wer möchte eine Limo? Bobo! Mama läuft mit Bobo zu Papa zurück. Hier, bitteschön. Danke. Hier, ich setz dich in den Schatten. Bobo ist wirklich sehr durstig. Er trinkt in großen Schlucken aus dem Strohhalm. Das Meer ist spannend, oder Bobo? Bobo? Aber Bobo antwortet nicht. Er ist gemütlich auf dem kuscheligen Handtuch eingeschlafen. Heute bekommt Bobo überraschend Besuch. Bobo spielt in seinem Zimmer mit der Eisenbahn. Hallo. Wie schön, Bobos Cousine Nora ist zu Besuch. Bobo, Nora. Oho, Bobo verliert das Gleichgewicht und fällt auf die Nase. Die beiden umarmen sich herzlich. Eisenbahn spielen? Nee. Nora sieht die Kiste mit Bauklötzen im Zimmer stehen. Bauklötze. Und nimmt einen Bauklotz in die Hand. Hier. Turm bauen. Ja. Auskippen. Ja. Bobo und Nora kippen mit einem lauten Rums
die Kiste mit den Bauklötzen aus. Eins, zwei und drei. Da streckt Mama den Kopf zur Tür herein. Bobo, Nora, ist alles in Ordnung bei euch? Ja. Na, dann ist ja gut. Nora und Bobo wollen den höchsten Turm der Welt bauen. Hier. Da. Ja, blau. Bobo und Nora setzen die Steine übereinander. Oho. Oh, gelb. Ups. Oh je, der Turm ist umgekippt. Egal, nochmal. Bobo und Nora setzen die Steine immer abwechselnd übereinander. Hier. Ja. Oh, gepupst. Ganz hoch. Nora, pass auf. Noch höher. Vorsicht, Bobo. Noch höher. Das wird ein toller Turm. So. Jetzt ist der Turm schon ganz schön hoch. Oben drauf. Bobo, mach du. Gar nicht so einfach. Schön. Noch höher. Ja. Bobo holt einen Stuhl. Er stellt sich darauf. Nur so kann er den Turm noch höher bauen. Nora reicht Bobo einen Bauklotz. Hier. Ja. Gut gemacht, Bobo. Fertig. Jetzt ist der Turm aber richtig hoch. Bobo springt vom Stuhl. Da wackelt der Turm. Oho. Bobo und Nora haben Angst, dass der Turm umstürzt. Oh. Zum Glück ist nichts passiert. Puh. Nora, Turm kaputt machen. Ja. Bobo und Nora fassen beide gleichzeitig einen der Bauklötze im Turm an. Auf ein gemeinsames Kommando ziehen sie die Bauklötze heraus. Ratter, klatter, rums, plumps. Da bricht der Turm zusammen. Hey, alles in Ordnung? Ja. Wollt ihr beiden etwas zu trinken haben? Ja. Komm, hüpfen. Nora und Bobo steigen aufs Bett. Sie wollen auf der Matratze hüpfen. Bums. Das hat Spaß gemacht. Jetzt wollen Bobo und Nora ein Bilderbuch anschauen. Da kommt Mama mit einem Tablett herein. Hier kommen die Getränke. Bobo? Nora? Na sowas. Gemütlich aufs Bett gekuschelt sind Bobo und Nora doch tatsächlich eingeschlafen. Heute ist Bobo mit Mama auf dem Spielplatz. Bobo geht gerne auf den Spielplatz. Bobo kann es gar nicht erwarten. Ups, Bobo. Er reißt sich von Mama los
und rennt alleine weiter. Ja! Bobo hat das Karussell entdeckt. Oh. Bobo will, dass das Karussell sich dreht. Bobo schubst das Karussell an. Hurra, es dreht sich. Aber Bobo will doch mitfahren. Bobo hält das Karussell an und klettert auf einen Sitz. Dann schubst er es wieder an. Jetzt hat Bobo die Rutsche entdeckt. Bobo versucht, die Rutsche auf allen Vieren hinaufzuklettern. Das schafft Bobo aber nicht. Er rutscht immer wieder runter. Bobo! Bobo landet am Boden auf dem Bauch. Na komm. Bobos Hand tut weh. Ich puste dreimal, dann wird's besser. Eins, zwei, drei. Bobo Rutsche. Bobo klettert die Treppe zur Rutsche hinauf. Vorsicht, Bobo, pass auf, dass du nicht abrutscht. Als Bobo oben ankommt, kann er alles überblicken. Aber dann guckt er nach unten. Von hier oben sieht Mama ganz klein aus. Komm in meine Arme! Bobo traut sich noch nicht. Ich fang dich auf! Es geht los. Bobo kriegt ganz schön Schwung. Er rutscht und schlittert und wird immer schneller. Ja! Ich hab dich! Bobo Schaukel. Bobo hat die Schaukel entdeckt. Aber die Schaukel macht, was sie will. Wenn er sie anschubst, schwingt sie ihm entgegen und stößt Bobo sogar um. Mach doch nichts. Bobo traut sich noch nicht. Bobo legt sich mit dem Bauch auf die Schaukel und dreht sich ein. Die Schaukel dreht sich mit Schwung wieder aus. Bobo dreht sich mit. Jetzt will Bobo richtig schaukeln. Mit Schwung die Beine vor und zurück, dann schaffst du's, Bobo. Ja, die Beine vor. Aber Bobo kriegt alleine nicht genug Schwung. Mama, anschubsen. Hier bin ich. Mama schubst Bobo an. Jetzt hast du ganz viel Schwung. Du kannst alleine weiterschaukeln. Mama, guck mal. Bobo liebt es, durch die Luft zu fliegen. Hui. Bobo fliegt fast bis in den Himmel. Bobo, wir müssen nach Hause. Bobo schaukeln. Mama stellt sich vor die Schaukel. Eins. Zwei. Drei. Hui.
Bobo springt von der Schaukel direkt in Mamas Arme. Mama dreht Bobo im Kreis. Nun trägt Mama Bobo nach Hause. Das war ein schöner Tag, Bobo. Ja, das war ein schöner Tag mit Mama auf dem Spielplatz. Aber bevor Bobo darüber nachdenken kann, ist Bobo schon gemütlich in Mamas Armen eingeschlafen. Diese Produktion ist urheberrechtlich geschützt. Auf Wiederhören bei Audible.